Hallihallo, da isch Vatalio und willkommen zurück zu einer weiteren Episode Endlos Normal. Ja, es geht wesentlich entspannter weiter als in Super 72 World. Wir machen da weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Wir kommen zu Level 83 mit 67 Leben. Let's go! Okay, was haben wir hier? Bowser Stinks. Besiege alle Bowser. Okay, wir sind sogar noch timed. Und wir sind Lit Boy Instant in einer litten Clown Cart. Oh Jesus. Oh Jesus, no. Okay, Bowser Stinks, I see. Ah, das ist doch Trash. Das ist doch Trash. Bowser, komm runter. Oh. Oh Gott. Natürlich längt es nicht, einfach nur den Bowser zu haben, sondern es muss noch Bowser Junior da rumschießen. Ah. Come on. Und darf uns nicht mehr brechen lassen. Oh Gott! Fucking Bowser Junior! Was? Ah, der Bowser Junior hat uns genommen. Oh Gott! Okay, das ist mühsam. Das ist mühsam noch mit dem Bowser Junior, aber let's go. Muss echt der Lit Boy behalten, weil dann geht das alles ein bisschen schneller. Wo ist er? Im besten Fall Bowser Junior gar nicht lassen spawnen. Nice! Easy one, können wir vielleicht sogar noch den Rekord bekommen. No! No! Okay. Ja, so hätte ich direkt ans Ziel kommen. Ich nur zum Schauen, ob wir den Weltrekord haben. Und ah, nice. Wir haben ihn trotzdem. Ah, mässiges Level gewesen, aber Level 84 mit 66 Leben. Sammle alle Münzen. 50, okay. Irgendetwas aus Japan. Ah, Jesus. Okay. Okay. What the fuck? Es hat irgendwie noch einen Trick dahinter. By the way. Das Level ist nicht uncleared, okay. Es hat echt keine Tags. Der Maker hat auch keine Ahnung gehabt, was das für ein Level ist, darum hat er einfach diesem Level keine Tags gegeben. Oh, Jesus. Das ist tricky dort. Vielleicht lassen wir die Thwomps gleich zuerst für einen Moment durchfräsen, dass wir dann dort unten nicht Stress haben. Okay, nicht ganz einfach das Level. Nicht ganz einfach. Damn! Okay, die dort unten durchfräsen. Oh, come on! Ah. Jesus! Das Level macht mir ein bisschen Angst, Leute. Es frisst viel Leben. Nicht cool. What the fuck? Okay, einfach ruhig. Ruhig, wir haben keinen Stress. Wir haben 57 Leben. What the fuck? Come on, was ist jetzt auf das Mal los? Okay, kommt bei immer ein bisschen zu spät. Okay, let's go. Jesus. How? Und wie soll ich denn dort? What the fuck? Ich hab Schiss. Ich hab wirklich Schiss. Ich hab wirklich Schiss. Please don't let the run die here. Please. Have mercy. Leute, das isch Kacke. Das isch echt Kacke. Oh! Okay, ich glaube, ich sehe, was zu tun ist. Oh mein Gott, das ist definitiv falsch geratet, das Level, habe ich das Gefühl. Das ist doch nicht normal. Das ist doch nicht normal, dass das normal ist. The fuck? Welcher Thwomp ist es, der dort der On-Off hittet? Oh Mann! Please no, please no. Doch gehofft, es ginge ein bisschen entspannter weiter. Es sieht überhaupt nicht entspannt aus. Okay. Das wär's gsi. Das wär's gsi. Okay. Das ist machbar. Es ist machbar. Wir haben ja immer noch 43 Leben. Es muss definitiv schnell gehen. So. Aight. Let's go. Let's do this. Es ist scary, das Level. Es ist wirklich scary. Das muss ich zugeben. Okay. Don't fucking mess it up. Oh. Oh, Leute. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Phew. Das war tricky gewesen, aber irgendwie, es hat mir gefallen. Boah, Leute, das war heftig. Ich weiss nicht, wie viel Leben das wir vorher hatten, aber wir haben ein paar Leben verloren. Also wirklich mehr als genug Leben verloren. Wir kommen zu Level 85 mit nur noch 44 Leben. Ja, wobei, nur noch. Es ist gleich noch recht viel. Ja, so etwas Ähnliches wie vorhin. Etwas gegeneinander aus Japan. Unbeschriftet. Okay. Merci, Catboy. Kommt Lava rauf? Nicht, oder? Nope. Okay, das heisst, wahrscheinlich da unter dem Zeugs ist irgendwo der Schlüssel versteckt. Da ist er ja. Let's go! Wenn wir jetzt dort einfach drauf losgerannt wären, wäre das nicht so cool gewesen. Okay, dann müssen wir wahrscheinlich mit dem Auto durch. Hätten wir das Auto noch gebraucht. Jesus! Jesus! Okay. Viel zu viele Effekte. Ah, was? Und tschüss, du hast ihn, hä? Jawohl. Okay. Nehmen wir den mal. Ob es nicht braucht oder nicht, das merken wir jetzt dann. Oh, aber das One-Up hätte ich das sehr gern. Trauen wir dieser Röhre, Leute. Okay, sie wäre safe gewesen. Der müssen wir jetzt einfach vertrauen, oder? Yes, ah. Take me home. Ah, puh. Ma, ist irgendwie noch lustig gewesen. Ist irgendwie noch lustig gewesen. Herz für dich. Level 86 mit 47 Leben. Forgotten Forest. Tönt nach einem Level. Okay. Süß Geschmack von Pilzen. Wer liebt's nicht? Hello? Zehner, gotta catch 'em all, Leute. Okay, Catboy. Damn it. Ah. Haha. Okay, Lit Boy dafür. Sehen wir doch gern. Traue ich dem da unten? Okay. Okay, wir sind Snipe Boy. Gehen wir in Warp Block rein, oder? Wir gehen mal in die Röhre, oder? One-Ups? Nope. Ja, doch, eins. Und nochmal Snipe Boy, haben wir aber schon. Alright, sehr gütig mit den One-Ups. Und 50er, gotta catch 'em all. Gehen wir zurück durch die Röhre. Nice, ich glaube, wir haben auch gerade eine Section übersprungen. Ah, ich meine, wir sind Lit Boy. Okay. Das Level ist cool bis jetzt. Nice. Okay, ich bin froh, bekommen wir gerade so gute Levels, die uns gerade wieder One-Ups geben, wo das können wir so gut brauchen nach dem einen Level vorher. Und du bist ein cooles Level gewesen, du bekommst ein Herzli. Um die Kurve kommen wir zu Level 87 mit fantastischen 50 Leben. Oh my God, help. Besiege alle Gumbas. Eine. Did it? Den wollen wir nicht, weil sonst sprechen wir da gerade runter. Ah, Jesus. Okay, wir müssen uns nochmal lassen. So, jetzt können wir nämlich unten durch. 1000 IQ Move. Oh no. Oh no. Oh no. Ah, Leute, was muss man hier machen? Blind Jumps sind nicht cool. Ah, YOLO! Oh Gott. Und jetzt? Da rüber. Ah, okay. Wir hätten einfach auf den P-Switch müssen. Dann hat es geklappt. Blöpp! Ah, den Boot können wir eh nicht behalten. Ah, können wir den Boot behalten? Können wir den Boot behalten? Probieren wir es doch. Ja, wir können den Boot behalten. Sehr nice. 2000 IQ Move das Mal. Let's go. What the fuck, warum tönt das so? Oh my God, help. Okay. Ah, dort oben wäre noch irgendeine Tür gewesen. Zurück. Und die Tür anschauen, oder? Oh! Oh! Okay. Nice! Ist das echt schon fast ein Troll-Level gewesen? Ich weiss es nicht recht. Mal ey, wir sind lieb heute. Wir sind lieb heute. Level 88 mit 49 Leben. World 1, Level 2. Okay, das sieht hübsch aus. Ups. Okay. Nice, der süße Geschmack von Pilzen. Haben wir da nicht irgendwo rein und er hat ein Secret? Bis jetzt noch nicht. Ah, oh, damn it! Sie hat mich verwünscht. What a snitch. Und süß Geschmack von Pilzen ist zurück. Und süß Geschmack von Pilzen ist gone. Und wir sind schon im Ziel. Leider nicht möglich gewesen, Top zu bekommen. Mal war doch hübsch gewesen. Du bekommst auch das Herzchen. Wir sind richtig lieb, so nach dem, was wir vorhin da erlebt haben, wo wir fast, ich weiss nicht, wie viel Leben verloren haben. Level 89 mit 49 Leben. Willst du ein ganz neues Level? Willst mit einem L geschrieben? What the fuck? What the fuck? Okay, kommen wir dort einfach rauf, oder? Ja. Oh, come on. Aber sieht eigentlich interessant aus bis jetzt. 50er gotta catch 'em all. Und ist da ein Weg, wo. Oh. Da kommen wir vor und hinten nicht rüber. Keine Chance. Ah, Jesus, okay. Das ist wirklich ein relativ komplett neues Level. Nein, schon nicht gut, aber so Zeugs. Hallo. Es hat schon ein bisschen neues Zeug, das ich vielleicht noch nie habe gesehen, sagen wir es so. Okay, er hat keinen Schlüssel gehabt. Verwirrend. Checkpoint. Okay, wir sind wahrscheinlich auf dem richtigen Weg. Oh, der Goomba mit Air Jump. Skills, Leute. Okay, that's it. Ich weiß nicht, warum dass ich dort sollte der Bowser Jr. besiegen, wenn ich direkt ins Ziel kann. Der Bosskampf hätte man sich noch ein bisschen überlegen. Da würde ich jetzt sagen, mäßig. Level 90 mit 49 Leben. Treetop Canopy. Sammle alle 50er Münzen. Ja, gotta catch 'em all, sowieso. Drei Stück. Okay, mal schnell gecheckt, ob es da irgendetwas hat. Okay, das sieht richtig harzig aus. Richtig unnötige Section hier. Okay, da haben wir, fangen wir an, 50er. Und drei Pflänzchen. Oh, come on. What a snitch. Sie hat sich noch schnell geführt da. Ja, geführt da. Wie sagen wir dem? Bückt sich eine Pflanze? Nein. Gegen gestreckt. Ja. Gegen zugeschnappt. I don't know. Hey, Boom Boom! Okay, let's do it again. Jetzt vielleicht eine um die andere. Die braucht zwei, genau, schon fast vergessen. Da unten hat es eine Röhre, hier hat es einen Warp Block. Nice. Hat sich definitiv gelohnt. So, und mit der perfekten Anzahl von Münzen geht es weiter. Oh Gott, jetzt müssen wir die natürlich noch einmal gedöns, ne? Aber. Ah, nein. Hat das wahrscheinlich gar nicht müssen gedöns, ne? Die gedönsten Pflanzen sind jetzt an einem gedönsteren Ort. Okay, da ist irgendetwas drin. Oder auch nicht. Da bewegen sich die Bäume immer echt so. Ha. Richtig Camouflage. Kann ich mich da ganz verstecken? Ja. So fast. So. Perfekt. Herr Boom Boom findet mich nie. Because I'm a fucking Ninja. Und da haben wir noch den letzten 50er und da wären wir im Ziel mit drei One-Ups. Wunderschön. Ah. Mässig. Okay, fucking 90 Level abgeschlossen. Wir kommen zu Level 91 mit 51 Leben. Irgendein automatisches Autoscrolling aus Japan. Es ist das Title Screen. Und jetzt kommen ultra sicke Skills von mir. Ich habe das Level noch nie in meinem Leben gespielt. Noch nie, Leute. Ich schwöre, ich sage absolut Wahrheit. Ich kenne das Level nicht. Darum habe ich auch gewusst, dass es Title Screen ist. Und oh mein Gott, wir haben es geoneshottet. Was für ein brillantes Level. So ein Scheiß. Leute, warum Title Screen Levels? Macht nach eure eigenen Levels. Buh. Wir kommen zu Level 92 mit 52 Leben. 456 DFG MNB. Interessanter Name für ein Level. Ich habe mir erst schon gerade überlegt, ob ich eins von meinen Levels so soll nennen, aber ich habe mich dann umentschieden für das genau Gleiche, einfach 5, 6, 7. Okay. Wir sind Monsieur Propeller. Käse? Nope. Kein Käse. Oh, come on, Joey Blowies. Ist gut. Oh Gott, okay, der war close gewesen. Und da hätten wir schon das Ziel. Ah. Wieder mal verstehe ich nicht, warum dass man so ein Level macht. Ja, also der Titel war Hammer gewesen, aber meh. Level 93 mit 53 Leben. Irgendein Thema aus Japan. Oh, come on! Was? What the fuck? Okay, es muss wahrscheinlich einen Hidden Block haben mit einer Vine ganz links. Oder auch nicht. Man kann natürlich auch echt drüber gehen. Okay, das ist richtig nötig, das Level. Ich bin so froh, dass wir das Level hier spielen können. Ich habe mich schon lange mal gefragt, wann das so ein Level kommt. Und endlich ist der Moment gekommen, wo wir so ein cooles Level haben bekommen. Leute, was ist das? Yeah, Weltrekord. Sick. Meh. Level 94 mit 53 Leben. Hoffen wir doch mal auf ein bessere Levels. El Camino de Rosquillas. Rosquillas. Weiß nicht. Erreiche das Ziel als Katzen-Mario. Okay, wo haben wir denn den Catboy? Hier haben wir den Catboy. Nice. Zwei Röhren. Die können nichts. Okay, hast du Schiss gehabt, sonst Pick. Schiss gehabt, es ist Pick a Pipe und vielleicht ist es sogar Pick a Pipe und das ist nicht cool. Aber der Tinger hat es noch on-off gehabt. Das heisst, wahrscheinlich können wir einfach durchgehen und der Tinger dann mit dem on-off das Ding da ausschalten. Ah, come on! Mühsam. Okay, oben durch, it will be, das mal. Und nope, es ist auch effektiv Pick a Pipe und das ist schäbig. Let's go in der Mitte. Ah! Die geht gar nicht. Okay, nur die erste geht, oder ich weiß nicht, die dritte geht auch nicht. Oh. Okay. Stimmt, wir müssen jetzt das Ziel noch als Katze Mario erreichen. YOLO! Okay. Let's go. Und durch die rote Röhre sollten wir zum Ziel gelangen. Jawohl. Das sehr wahrscheinlich nicht Pick a Pipe war, sind wir lieb und geben kein Boo, sondern einfach ein mässig. Okay, Level 95 mit 53 Leben. Baus. Ich glaube, das wird das letzte Level sein für heute. Wir sind bei einer guten Länge angekommen, okay. Die hässige Sonne ist schon mal da. Okay. Nicht allzu bad. Gar nicht bad eigentlich. Oh. Okay, nochmal. Wie viel Mal muss man da abschießen? Okay. Und wahrscheinlich ist es schon gewesen. Das war es, okay. Ja. Ist eigentlich ein Bosskampf gewesen. Es war cool gewesen, dass es nicht ganz ein gewöhnlicher Bosskampf war, sondern noch ein bisschen tricky. Aber trotzdem, für ein Herz langt nicht. Mässig. Okay, fucking 95 Level abgeschlossen. Wir haben 53 Leben, der Run geht weiter. Es ist ja wirklich Schiss gehabt, dass jetzt RIP Run ist, da bei dem einen Level, wo wir so lange hatten. Aber hat nicht sollen sein, es geht weiter und ich habe das Gefühl, nächstes Mal erreichen wir Level 100. Ja, ich hoffe, ihr seid dann auch dabei, aber jetzt geht es zuerst mal in 2 Tagen geht's weiter mit der Super 72 World. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!